Ich bin wieder zurück. Weil ich ja entdeckt habe, dass es noch kleine DLCs gibt. Also kleine, ich weiß nicht, ob sie klein oder gross sind. Zum Little Nightmares. Und die werde ich heute mit dir zusammen machen. Und darum starten wir jetzt das mal. Ich hoffe, ich mache das so mal richtig. Ich bin jetzt noch ein bisschen nachlesen. Ich denke, vielleicht kommt es irgendwann mitten im Spiel, aber dann machen wir es jetzt einfach so. Dann tun wir das einfach so spielen. Tappen da rein. Und dann denke ich, ich fange die Aufnahme jetzt schon an. Weil ich weiss eben nicht genau, ob es da dann irgendwie noch wie eine Vorgeschichte gibt oder keine Ahnung was. Ich hätte es am liebsten zuerst ausprobiert, ob es irgendwie anhängend ist an das Originalspiel. Dann hätte ich dort noch mal kurz geschaut, aber ich weiss es nicht. Darum habe ich jetzt gedacht, ich tue es jetzt mal starten und habe meine Schnurren. So. Nicht Enter. So. Also gucken wir. Es ist ja sicher halb so schlimm wie das Little Nightmares. Oder? Es ist ja nur ein DLC. Nein, nicht schwimmen. Nein, nicht im Wasser. Nein, nicht im Wasser, nein. Ich bin schon im echten Leben nicht gerne so im tiefen Wasser, wenn ich nicht weiss, was unten dran ist. Und genau das! Genau das! Oh nein, Baby! Bei dem haben wir raufkumpen. Hallo? Hast du die Hose gebisselt? Pöppi! Ich nehme es mit. So. Und eben wie... Muss ich mich verstecken? Was soll ich mal sagen? Aber wie bei diesem Game... Wie bei diesem Game habe ich mich nicht vorher gespäuzelt. Wie sagt man? Also ich weiss überhaupt nichts darüber. Ausser dass wir da jetzt eben das kleine Bübli sind, das ich jetzt so sehe, wie du das siehst, gell? Da schau, ein Püppchen für dich. Warte, habe ich auch Licht hier? Nicht. L für Leiter nicht, auch nicht, F auch nicht. Hey, was ist das Feuerzeug? Ich hoffe, du siehst genug. Hey, Mami, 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 Mami. Nein, psst. Nicht Mami, Mami, Mami. Ich darf ja sicher hier rumlaufen. Ich muss ja busy machen, schau. Das müssen manchmal kleine Kinder. So. Gehen wir echt wieder zurück ins Bettli. Hallo? Ist da noch jemand? Ich wollte echt das Püppchen, weil jemand ins Bett schmeißt. Egal, komm. Warte jetzt. Können wir echt da vorne auch durch? Es ist so dunkel, ich sehe einfach nichts. Ich will kumpen. Warte, soll ich es ein bisschen heller machen? Sonst sehe ich wirklich einfach nichts. So. Nein, noch dunkler machen, genau. So. Sonst sehe ich einfach nichts. Weiter. Oh, aber jetzt sehe ich noch weniger. Jetzt sehe ich wirklich noch weniger. Also wenn ich es heller mache, sehe ich weniger. Toll. Sehr toll. Dann lassen wir es gescheiter so. Einigermaßen. Hoffentlich habe ich es etwa so gehabt. Egal, egal. Aber es ist schon ein bisschen besser als vorhin. So, jetzt zeige ich hier noch eine Tür oder so. Hey. Da hat es doch eben noch eine Tür gehabt, gell, irgendwo. Ich will ein Feuerzeug oder eine Taschenlampe, das wäre so gäbig, tralala, das wäre so gäbig. Hat sich hier auch Zwergli und so. Ein Zwergli, hallo? Ich brauche einen Zwerg. Zur Beruhigung. Hey, das kann ja nicht so schlimm sein. Wir sind ja schliesslich ein Kind. Ein Kind darf nichts Böses passieren. Gell? Da ist ein Loch im Boden. Warte. Jetzt müssen wir heute die Türen ausprobieren. Warte, ich pressiere, schau. Man sieht die Türfallen fast nicht. Nein, das ist nicht chancenlos. Oder kann ich da noch nicht mehr runter? Auch nicht. Nein. Wir säcken jetzt einfach das Loch ab. Weißt du, da ist noch nichts Schlimmes hier, weißt du, hier. Da könnten wir doch einfach hier bleiben. Das wird nämlich sicher ziemlich schlimm. Nein. Soll ich gerade gucken, was es unter dem Bettli macht? Hute! Oh, schon mal zurück. Moment. Noch mal ruhig, noch mal ruhig. Alles schon okay, alles schon okay. Da können wir schon mal nicht rauf. Lattadürli. Runterklettern. Kann ich da hindern? Ich will das Lichtli. So, ja. Hey, da vorne ist ein Kind. Oh, shitty. Sehr intelligent. Okay, sind wir schon das erste Mal gestöpselt. Dort war ein Kind. Ein anderes. Wir gehen dort hinten durch, dem von dort es nicht herleuchtet, oder? Oder? Autsch. Ah. So. Jetzt machen wir das nochmal. Aber warum bin ich dort oben drauf? Das ist doch doof. Moment. Jetzt gehen wir zuerst hinten schauen. Vielleicht ist ja da wieder etwas drin. Wenn wir ja schon gerade hier sind. Falls ich dort überhaupt herkomme. So, schau. Wunderbar. Ah, ist jetzt das der Käfig zu? Ich sehe es ja fast nicht, weisst du. Achtung, hab dich. Hörst du? Warte. Da. Sie hat eine Taschenlampe bei sich, gib mir die. Da! Entschuldigung. Jetzt kann ich es, jetzt weiss ich, wo ich muss warten. So. La da dü da di dü. Warte. Warte. Jetzt bei dem Ding bleiben stöpseln. Eben. So, und dann kann ich dann dort im Eckeli warten, oder? Ich muss noch mal dort hinten gucken. Jawohl, dann kann ich dann warten. Warten. Das mal gehen wir auf Nummer sicher. Da. Ah. Oh. Oh. Das Herz pümpelt schon jetzt wie in den Ohren. Vor allem gegen diese Seite zu säckeln ist im Fall so mühsam für mich. Ich kann dir das fast nicht erklären, wie mühsam. Es fühlt sich irgendwie falsch an, gegen diese Seite zu gehen. Es hat gespeichert. Hallo, Mädchen? Gut, vielleicht war es so ein langhaariger Bub, gell? Entschuldigung. Hallo? Ich brauche ein Licht. Darf ich bitte deine Taschenlampe? Hey. Mete. Mete, es ist so neblig hier innen, ich sehe darum nichts. Wo bist du? Tust du mir das bitte mitteilen? Ja, Hühnerhaut, weisst du? Es ist so kalt da innen, wo es so nebelig ist. Mete. Ja, ich will nicht haben, ich will raufkumpen. Geht nicht. Schau da, Mete, ich habe ein Würfel für dich. Und den Ball. Es ist eigentlich gar nicht hier. Oder wie immer, es ist sicher irgendwo hier, nur ich sehe nicht, gell? Weil ich so toll bin, mit solchen Sachen zu entdecken. Mete. Kann ich da nicht das Licht einschalten? Da oben ist sie, hast du gesehen? Hey, Mete! Da, da, da. So, Haus. Und Haus. Rauf. Ew, wie soll ich das machen? Ah, sehr gut. Ist echt schlau, wenn wir der nachher säckeln. Ja, wir haben ja schon nichts zu tun. Wir machen jetzt das einfach. Das ist sicher nichts Schlimmes. So. Hallo? Wenn ich noch ein Lichtchen hätte, das wäre so gäbig. Das wäre so gäbig. Du musst auch nicht ernsthaft, dass ich dort runtergehe. Ich habe vorhin gesehen, dass ich noch im Wasser war. Ist da etwas drin? Nichts drin. Kein Zwergli. Ja, dann gehen wir halt dort runter. Mein Song brennt schon wieder. Schlechtes Omen. Geh rauf! Ah, das ist doch gleich wie das mit den Schuhen war. Dann sehe ich einfach genau, dass etwas kommt, kann schwimmen. Das ist so grässlich. Weißt du, im echten Leben habe ich wirklich so ein bisschen Angst vor so Viechern im Wasser, vor grösseren. Das ist für mich ein riesen Albtraum, so Sachen, da hier ins Wasser müssen zu gehen und... Weißt du, ich würde einfach mit den Augen zu, oder? Aber das geht nicht, weil ich sollte ja dann wieder rausklettern. Also ich sollte wissen, was ich mache. Wir machen es jetzt einfach! Da. Und da. Oh. Moment, das Schlimmste kommt erst noch, weißt du, wieso wird es dort rauf? Kann ich da stehen? Ja, irgendetwas muss ich ja übernehmen. Ich kann ja mal sicher nicht von hier aus... Ach, es ist so grässlich. Aber es ist schön schön gemacht, gell? Es sieht gut aus. Aber wie soll ich dort rauf? Ah, Ich sag dir, sie finden es einfach nur grusig. Schau, das schwimmt. Schau, das kann ich sicher nehmen. Oder? Einfach von dieser Seite. Ah, jetzt geht's plötzlich, obwohl ich gar nicht mehr hebe. Jetzt würde ich heben. Hier. Oh, kann ich es nochmal schieben? Ah, bitte, bitte, bitte. Tu nicht grässlich, gell? Ich sag dir's. Tu nicht grässlich, hier ist Wasser. Schnaufen, Lexen, schnaufen. Vor allem so herzig, wie da im Wasser in und rumwarten. So, jetzt etwas dort hinten für mich. He? Bitte sag, da hinten jetzt etwas für mich. Taschenlampe, aber das ist kein gutes Zeichen. Wo ist das, wo an der Taschenlampe ist dran gewesen? Das kleine Mädchen. Das ist nämlich nie ein gutes Zeichen, wenn ich so eine Taschenlampe verloren und verlassen neu liegt. Jetzt macht sie gerade per Gang und er. Oh, ich will es gar nicht zusammenlesen. Ah, das ist noch bald schlimmer als mit dem Feuerzeug. Nein, das ist nicht nur bald schlimmer, das ist schlimmer als mit dem Feuerzeug. Das ist einfach grässlich. Es tut mir leid, aber es ist einfach gruselig. Das habe ich nicht gern. Das ist zwar sehr geil, aber es ist auch einfach gruselig. So. Nein, nicht schon wieder Wasser. Ich will nicht Wasser. Ah. Oh. Das schüttert mich. Warum ist das Ding so schnell, weißt du? Ah, es schwimmt natürlich, gell? Hutatatsetze! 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 Es tut mir leid. Aber ich kann nicht anders als Hutatatsetze sagen. Hutata! Hutatatata! Hutata satata! Hutata fapapata! Hutata! Mein Herz. So, ganz entspannt. Ganz entspannt. Easy chillig. Easy chillig. Dann machen wir das halt 20 Mal. Nochmal ruhig, nochmal ruhig. Das schaffen wir, das schaffen wir. Das ist doch kein Problem. Darum singen wir so dumm. Das kann doch gar nicht sein. Ja, genau. Komm, auf, bitte, gang, lauf, Mann! Huta. Muss ich dort rübergumpen, oder was? Machen keine krummen Grü. Machen keine krummen Grü, Brigre. Schon wieder Wasser. Schon wieder Wasser. Wenn ich gewusst hätte, dass es hier Wasser hat, hätte ich es nicht gemacht. Ja, komm, wir schwimmen doch einfach. Komm, wir können doch so toll schwimmen. Oh, es ist einfach grässlich. Es ist viel zu ruhig. Nicht die Mauer in die Wange, die Wange in die Mauer, den Kopf in die Mauer, der Kopf. Autsch, autsch. Ja, vor allem mit der Taschenlampe ist es noch schwieriger, irgendetwas zu finden, gell? Und dann musst du genau noch immer herzielen, für dass du weißt, wo das etwas ist, weißt du. Können wir nicht einfach das Kessel auch drin rumschwaderle? Oh, es ist so grusig. Nein, bitte nicht. Entschuldigung. Oh nein, jetzt kommt es von der Seite. Da, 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 da. Können wir nicht da oben durch? Es ist einfach so grusig. Aber irgendwie auch so geil, aber auch so grusig. Und Ich wäre froh, wenn es mir nur halb so fest würde gruseln. Ist jetzt das da hier ein Loch oder ist das Wasser? Ist das... Ich sehe es eben irgendwie nicht so recht. Ich grusele mich noch des Todes hier. Da kann ich nicht rauf, oder? Ja, ich kann es noch 20 Mal probieren. Jetzt irgendwo ein Leiterli oder so. Okay, da einfach zu Tod. So, Wasser ist Lava. Jetzt muss ich dort das Büchse raufschiessen. Sicher dort das Büchse reinschiessen, dann werden alle aufgeschreckt, dann muss ich davon säckeln. Oder muss ich da das Loch ab? Oder was passiert? Mami, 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 Also wir gehen das mal diesen Weg um und dann gehen wir so um. Dann muss ich nur gerade reinsäckeln. Oh. Nur ruhig, schnaufen, schnaufen. Es ist nur ein Spiel. Es passiert nichts. Schmeiss! Hast du zu wenig weit gesehen? Nein, nicht so nah, nicht so nah. Nur ruhig, nur ruhig. So. Da. So, kommt da zu mir, kommt. Utada, utada. Weiter, weiter, weiter. Da durch geht das nicht. Ein Zwergli. Ich habe ein Zwergli gehört, ich schwöre, dass ich eins gehört oder alles, was man einbildet. Ah, ja, genau. Sicher, sicher, natürlich. Ist sicher dort drinnen irgendwo. Oh, oh. Aber da komme ich nicht rauf, oder? Nein, da komme ich nicht rauf. Oh, dort ist so eine Luke offen. Und dann habe ich mich einfach runterblumsen. Ich schwöre dir mein Herz im Fall. Hey. Ich schwöre dir mein Herz. Da kann ich probieren, so. Die Dunkel ist ja Wasser. Ja, aber es ist zu viel zu weit denen, oder? Ich hätte jetzt gedacht, wenn ich mich drum so fallen und er dort so würde. Vielleicht schaffe ich es ja. Oder vielleicht muss ich einfach den Hahn aufdrehen, dann gibt es da Wasser und dann muss ich da rüber schwimmen und in dieser Zeit schwimmt dann irgendetwas da rein. Ja, genau so wird das genau sein. Genau so wird das sein, das kann ich jetzt schon sagen. Weg! Und dann schwimmt er weg. So, hat es aber irgendetwas für... Oh, der ist hoch. Oh, Warum steht das WC? Dass man kann ein Bissi machen kann. Aber ich habe doch ein Zwergli gehört. Nicht. Ich muss jetzt erst dort oben das Hebeli Oder was? Oder was? Ah, dort, jetzt sehe ich es. Ja, ich muss dort rübergumpen. Falsche Seite. Es ist ziemlich schwierig, eben zu schauen, wo genau das es ist. So. Jetzt geht es dann sicher. Jawohl, genau das habe ich etwa so erwartet. Aber jetzt musst du schauen, jetzt sind wir dann nicht mehr allein im Wasser. Ja, muss ich etwas reinschmeissen noch. Ah, komm bitte. Jetzt irgendetwas, was ich reinschmeissen ins Wasser. Auf das WC-Rolli gogern oder was? Es ist einfach so wüst, ich sag dir. Es ist einfach so wüst. Ja, nicht so weit vorgekommen, weisst du. Wo ist es? Warum ist es jetzt weg? Ah, warte, da kann ich stehen. Nein, da konnte ich doch jetzt stehen! Ah, bitte. Jetzt habe ich doch vor das WC-Rolli gehabt, jetzt ist das einfach weg. Ach, da muss ich da rein. Da, was ist das da? Ja, da ist auch ein Loch, oder? Hey, auch noch mal, bin ich zu blöd, für reinzugehen, oder was? Da, hey, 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 da bleiben. Ich weiss gar nicht, auf welche Seite ich schaue, Moment. So, nochmal das Ründeli drehen, so. Nicht? Ist das falsch, also? Aber das sieht doch aus, als wäre das ein Loch. Moment. Ich kann ja so rumgucken, gell? Dort ist sicher ein Zwergli. Irgendwie muss ich doch da reinkommen. Und dort hinten rechts, dort muss ich sicher rein, aber... Ich muss erst etwas haben zum Raufgogern. Hat es da irgendein Köfferli nochmal oder so? Oder nicht? Hey. Soll ich das WC runterschmeissen? Geht nicht. Irgendetwas, das ich reinschmettern kann. Aber ich sehe einfach nichts. Ich sehe einfach nichts. Oder muss ich wirklich probieren, von hier irgendwo reinzukumpen? Oder bin ich einfach nur zu blöd, aus dem Wasser rauszugehen? Das kann darum auch sein, weisst du. Das wäre also auch noch gut möglich, weisst du. Also dann war das irgendwo gewesen, gell? Warte. Oder ist da, weißt du, wenn ich da hier wenigstens das Licht einschalte, ich sehe es nicht richtig. Ist, da sieht es doch aus, als könnte ich da... Schau, das ist doch da ein Tunnel durch. Da ist 100 Pro das Zwergli. 100 Pro. Ich habe eins gehört. Und wenn ich eins höre, dann kann es nicht weit sein. Nein. Vor allem irgendwie tut es zu der Tür schwadern, die ich gar nicht will. Hier ist doch ein Loch. Ist das nicht gerade vor deiner Nase? Nase. Du regst mich jetzt schon auf, da. Da, hier, jetzt kannst du doch da so rein. Willst du mich eigentlich verarschen, oder was? Also, Bübel. Und vor allem, weißt du, manchmal schwimmt er einfach gegen diese Seite. Jetzt habe ich gerade schauen, ob ich die Finger richtig habe auf der Tastatur, aber ich habe sie richtig. Hast du gesehen, der schwimmt einfach. Ich drücke gar nicht um. Warte. Also ich drücke schon um, aber nicht die Knöpfe, wo der schwimmt. Nur, dass wir uns da verstehen. Das geht nicht. Ich schaffe es einfach nicht. Ich mache schon wieder irgendeinen Überlegungsfehler, gell? Habe ich irgendwie Spezialfertigkeit? Weißt du, kann ich fliegen oder so? Muss ich tauchen? Jetzt probiere ich es hier nochmal. Aber wenn ich nicht einmal an diesem Ort kann. Also gumpen kann ich, aber nur wie ein kleines. Da kann ich nicht gumpen. Also müsste ich von hier aus gumpen. Ich brauche ein Köfferli oder so. Wo bekomme ich jetzt ein Köfferli her? Hast du zufälligerweise eins dabei? Wir schauen jetzt nochmal, vielleicht bin ich einfach bling. Aha, muss ich es echt noch weiter... Nein, ich will es nicht weiter rüber schieben, weil dort ist nicht das Loch zu, weisst du? Das sehe ich auch, man kann es noch ein bisschen weiter rüber. Aber... Bin ich durch das Loch durchgekommen? Ich bin durch das Loch durchgekommen, gell? Bin ich durch das Loch durchgekommen oder ist es weiter unten gewesen? Ich bin ja schon ziemlich weit runtergefallen, gell? Bin ich durch das Loch durchgekommen oder nicht?